BH. Nach einem pinken BH. Genau. Und los geht's, los geht's. Hallo. Und zwar ich noch besuchen nach einem BH von meiner Freundin im zweiten Paar Leben, die haben die Kirchenstätte gehabt, in Pinken. In Pinken, 85. Und sie hatten die Größe gar nicht. Und das noch gedacht? Ja, das ist Geld und so. 37. Soll es 9 BH sein oder? Nein, das ist toll. Oh, die sind ja nicht. Das ist 90. Also insgesamt 50. Alles klar, holst du jetzt mehr Geld? Jawohl, gerne. Ja. Ciao. Ja, das war's. Erfolgreich, Mann.